Mann, Gas geben. Damit die dicht wird. Der hat sie fix. So, dann haben wir noch 600. Wo ist leicht da hinten? Ein Wormwood, da herum, nicht ernst. Ich hab die Dörfer. Ein seltenes Ereignis. Wo ist die da hinten? Ein Dust Truffle. Und Leafy? Wollt aa Watschen haben. Aber kein Pixie Dropping. Oh Scheiße, ich glaub, das ist voll, oder? Bitte um mich. Ich glaub, da darf ich ballern wie ein Wahnsinniger. Und gelangen wird der da wohl nicht. Aber für die Veedel brauchen wir eine große Fläche, gell? Wie schaut das auf der Karten aus? Ja gut, wird schon. Da drüben ist die Berghütte. Und scheinbar sind da oben die Baam verwachsen schön. Es grünt ja auf dem Berg. Pass auf, dieses Baumelend. Und er spielt wieder den fetten Sound, der gar nicht dazu passt. Der treibt dich rot, gell? Der fix, dieser Bug, gell? Ein bissel gurlästig. Und ist der Vogel? Der Lumpi. Was sucht der da rum? Lumpenbruder, geh doch. Den schlacht ich. Bei lebendigem Leibe. Und? Er trinkt denselben Schild, die dumme Sau. Und du Schwein, was sollst du? Na gut, hat sich selbst erledigt. Soll ich lieber besoffen gehen, als dass er sich von mir da schlungen lässt. Ja, geh mal, wie schaut denn das aus? Ganz dicht is noch nix, die ganze Bude. So, das machst ma jetzt. Ja gut, so weit komm ich gar nicht um. Jetzt einmal bist du hier, oder? Das Rädl unten kannst du sparen. Okay, Mann. Die letzten 90, dann bin ich blank. Is das der Lumpi? Na, ein Leafy. So, da geht's jetzt in die Höhle. Muss ich da noch runter? Das is die Frage, gell? Höchstwahrscheinlich nicht, oder? Okay, Männer, Schicht im Schacht. Keine Erde mehr. Da werd ich noch einiges brauchen. Aber Alter, wo mir nix gesoffen? Net reiß ich um. Denn wir buddeln ein bissel. Denn Buddeln war meine Leidenschaft. Und Berghütte, oh Gott. Also, Baum sind gewachsen. Die Summe schaut aus. Oha. Da seht ihr die Summe. Weil die Baum fort sind. Pass auf, hinten ist Lager. Farmhaus. Flüssigkeitenlager. Wo die Baum waren, da vorn, gell? Pass auf, da die Lianen, die brauch ich. Der ist auch gewachsen, gell? Aber wieso? Mir schaut schon besser aus, oder? Warte mal. Machen wir einen Rundflug. Und der Flug ins Gebirge. Und Gorsbock, wie schaut aus da rum? Ja gut, ich kann sie singen lassen. Da ist einfach ein Unterschied, der Rainbow. Ja, das ist Rainbow. Wie hat der geheißen? Meine Freunde, wieder um mich. Wie Onkel Batman. Ja gut, vielleicht zieh ich noch en Zaun, oder? Ein kleines Zäunchen, glaub ich, kann ich schon. Aber wir wollten buddeln, haben wir gesagt. En Schalter hab ich noch, wart einmal. Und da haben wir gesagt, wie viel? 1,5, oder? Ja, Mann, passt das. Aber hallo, die blaue Hölle. Aber schaut geil aus. Aber ich glaub, das mit dem Wasser hätte ma sparen können. Ja, wenn ich grad Klosig gemacht hätt, dann hätt genauso da. Da hat da en Schalter. Den ma schon. Pass auf, was haben wir da gesagt? Ich glaub, da wird irgendwelche Fenster machen, oder? Oh, Bunkerlein. So, pass auf, da draußen bauen wir noch. Mit Tonflur. Mister Stonefloor. Gib doch her. Wie hoch war das? Ein Fünfer Decken. Ich sag mal, vier breit. Fünf lang. Pass auf, der kleine Zugang. Und dann müssen die da. Wo nehm ich da her? Denk, da kommst du dann bei der Treppen runter, da einer, durch den kleinen Gang. Und da drinnen beginnt dann die große Halle des Bunkers. Die Versammlungshalle. Aber die steht gleich woanders. Oder muss es ja so? Goldpapagei, was sagst denn? So, da müsste man jetzt. Provisorisch. Weil ich glaub, ich wollt, machen mer Säulen hier. Da links und rechts Säulen. Hab ich welche? Nein. Da tun mer meine Prothesoren. Brauch ich die da rum noch? Sechs nemm ich mit. So, die passt mer mal. Passt du hier. Ein paar Säulen. Aber welche? Möcht Ziegelsäulen haben. Weil ich glaub, da unten werd ich wieder mit Ziegel bauen. Weil die roten Ziegel schauen immer gut aus. Ja gut, da drin kommt dann was anderes her. Zur Verschönerung. Pass auf, geh oben hin. Wenn ich das so haben, schaut das gut aus. Oder? Pass auf, was haben wir gesagt? Fünf. Oder das ist der Zugang. Den ich geschickt hab. Ein Bogen. Den muss ich wieder ausprobieren, gell? So wird der nix. Wo am besten passt. Der Bogen da her. Hey, das ist geil. Ja, nicht, oder? Ich bleib bei den Schrägen. Aber Freunde, es geht rund. Pass auf, da haben wir zwei. Also anderer Baum muss sowieso einer. Das ist Fakt. Aber wie weit gehen wir? Mein erster Gedanke war 30. Also 15 da oben, 15 da oben. Ich glaub, das muss ich ausprobieren. Da haben wir jetzt vier bis daher. Fünf. Des sin 15. 15. Pass auf, in die annere Richtung aa, oder? Dann sehn ma scho. Und ebenfalls 15. Pass auf, des heißt jetzt in die annere Richtung 30. Oh Gott. Aber die Halle muss so groß werden. So geht mei Planung auf.